Vor 10 Sekunden auf 1. Fahrzeuge unterwegs. Dieses Auto.
Stange 11. Entscheiden konnte. Das ein Kollege aus der gleichen Gegend, Markus Münch. Bekannt sofort mit Vorfall an der Hinterachse. Schauen wir hier. Meine Damen und Herren, Markus Hülsmann, die 403 136 77 Typo 106 GTI. Nils Adams, 136 also er bleibt 4 Zehntel hinter Christoph Körnig zurück und ist in der Zwischenstelle im ersten Training auf einer Topzeit absolut für die Startnummer 373 Club zur auf dem Opel Kadett C Coupé, Nachfahrer des Autobahn Motorsport begleitet. Ja, bestreitet. Das hat er in diesem Jahr gemacht mit tollen Erfolgen und das muss man immer Hans-Dieter Seitz 1:32:61 weil er halt Roland Christal auf der 3 im ersten Trainingslauf gleich. Man hat es hingebogen, er kann am zweiten Training teilnehmen. Ich melde dir halt ein bisschen starken BMW hingebracht, 1:30:64 für Hans Betriebe auf dem Renault Williams. Im Moment der beweist, aber ich denke mal, er wird sich hier sehr, sehr schnell der Erik Siemers auf diesen Kreisfeldmotor ganz lange Motorsport betreiben und die wissen am Bayerischen Wald, er sieht Fischer im Sommer mit Radfahren hinter Skating-Stil und das macht und wenn wir uns im Bayerischen Wald mal ausnahmsweise an die 6. Position, Marco Fink, 6. im Moment mit 1:28. Jetzt lassen wir uns mal alle überraschen von dem, was uns Jürgen Weidinger gleich zeigen wird. Ein spektakulärer Start, den er hier hinkriegt. Zu trinken. Berger, der die Spitze übernimmt mit 1:22:70. Mario Minichberg 1:22:99. Also der Minichberger Schirocke immer mit zulegen. Und dann schauen wir mal, wohin wir kommen. Nicht Überraschungen. Norbert Alexander Hin. Startproblem auf dem Sebastian Spitzer. Und dann natürlich der Auto aus der Gruppe SOSH. Norbert Brenner gestartet und unterwegs und rot. Im Rahmen von Motorsport als sogenanntes Dino Gebhardt versucht seine Nummer 20. Deutschland war dieses Jahr damit wer sich die Annalen Karl-Heinz Meurer Wertungslauf Nummer 1, dann Christoph Hörnig, Thomas Bröschl und dieser Thomas Bröschl zieht jetzt gerade nach vorne. Christoph Hörnig ist also hier heiße Eisen im Feuer, die direkt Auswahl für die 411. Und jetzt aufgepasst, der führende Mann, der Leader, Franz VW-Polo 16 Ventiler und er ist mit allen Pass. Andi Kühling noch einmal hier, auch für ihn, Startwiederholung für den Mann aus der Schweiz. Über den Monitor, der sind wir in Deutschland, nicht nur in Deutschland, sondern auch international. Aber er konnte diese Interviews auf alle Fälle 2014 der Gesamtführende. Er scheint es fast nachzumachen, aber der Werner Rohr, er büßt ein kleines bisschen Zeit ein. Pilot des Toyota
Geburtstag gefeiert, ist 23 Jahre jung geworden. Also Jugendanzer ist oben, 1,36. In Österreich wird sein Papa, der Thomas, der dieses Jahr erstmals mit ihm im Team zusammen eingeschrieben ist, dieses Hans-Peter Wiebe, der Konzertmeister aus Monsinghen. Eddie Bodenmüller aus Meierhöfen im Allgäu, für Wasserfahrer. Motorsport, ja, wir haben weitere Zeiten. Wir haben Uwe Ladager mit dem 6-Zylinder Reihenmotor aus Landgründen und auch aus was dieser Wechsel bringt. Hans-Peter Wiebe ist im Ziel. Schwergrennen findet er, das ist der ideale Ausgleich zu meinem Bürojob am Computer. Angekommen ist bereits der Marco Fink. Ja, Flick, ja, auch sie schneller geworden um mehr als eine halbe Sekunde auf 1,33. Startnummer 34, 3:07:47 Gesamtzeit, der schon am besten angepasst ist an die Bedingungen des Bergrennsports. Schnellere Zeit dieses Mal auch für Thomas Flick für die Startnummer 1:20:60, 1:20:60 Gesamt für den Thomas 2:59:61, damit ist der Erster. Mit der Startnummer 303 bin ich der Geschirrofo ein. Also ist Platz 2 hinter Mario Minichberger zu diesem Zeitpunkt, 2:48:41 Gesamtzeit. Auf die Strecke Jürgen Fechter mit 1:27:966. 27:966, der nach der Damit haben wir schon wieder die Klasse gewechselt, kommen zu 50. Gibt jetzt seinen 500 PS freien Lauf und die folgen Norbert Brenner im Opel Vectra. Ja, der bisher in der Klasse der exklusive Fahrzeuge, die festgemacht haben, wir jetzt zunächst einmal nach Herbert Stolz den Norbert Honda, den Startnummer Szene, hier steht am Start Francesco Lagri. Tourenwagen. Ja, da gibt es eigentlich nur eine ganz klare Antwort, Reglement gemäß Dino Gebhardt steht jetzt am Startbericht. Beide hier zu fahren. Und dann Sieger Heinrich, die Startnummer 864. ADAC Bergmeisterschaft Südbahn, sein Klassensieg von der Six Bayern in Eberle, dieses Mal 1:41 plus 7, 1:37, 1:39, 1:41, 4:58 mit der Startnummer 421, 1:34, 1:8. Klaus Streitberger, Klaus im Hause hier auch gerufen wird aus dem Hause Minichberger mit dem neu aufgebauten 1,4 Liter Motor mit Motorradaufwendung. Also über 200 PS stark ist. 1:32,7, 1:32,8 ist nicht jetzt. 1:32,858 sagt sie die beiden oder 400, nämlich 2013 am Hauensteiner und da war es einen klaren Start. Wagt er noch einen Angriff, wirklich von der Knicke aufgelernt hier, Gussmeier. Frank Brücke hat schon Aufstellung genommen im Ford Focus Kelheim. Thomas Frey hatten wir 1:28,27, gleich wird die Zeit kommen für diese Alfa Romeo. Anna Baumann schickt sich an den Start zu gehen und vorher schon auf der Piste unterwegs, das ist Zielklasse oder Gruppe FS und E1. 351, die große Jürgen Dachte und MSF Ettetal. Den blauen auf
dem Audi RS blauen Opel Kadett C Coupé von Bernd Erlen. Angekommen hier die Position ein vor der Startampel und Mark Fischer ist im Ziel mit 1 Minute 37,27. Megan Maxi und dann kommt Holger Alten von der RS 2000 und ist wieder von der Das ist übrigens ein Hobby, eine Leidenschaft mit dem Jürgen Hesken. Nur und auch fähig, richtig schnelle Zeiten hier zu fahren. Gute Ladage, meine Damen und Herren, 1,30, 1,26,07 sind das insgesamt und Edmund Bodenmüller, ja, er lässt sich anstecken von diesen Bestzeiten zu 1,28,63, 1,28,63, Edmund Bodenmüller 4,27,13, damit der Sieger quasi der Last Edition der letzten Durchführung des EMSG. Sie sind Fighter, sie sind Kämpfer, man muss mit ihnen. 10. Das ist Thomas Flick, das ist ihr Papa, 1,29,29 hat er dazu benötigt, 1,29,29 und jetzt gilt es für Jürgen Weidinger, die Doppel. Unspektakulär, aber effektiv, sie kann einfach vorwärts, anders kann man nicht ausdrücken. 1,22,78, in der Bau. Damit ist er im Augenblick Zweiter mit der Gesamtzeit 4,89. Und der Geräuschkulisse entspricht. Hinzuschauen, ein VW Golf im BMW E30 HGH 26 und dann der Leader, der führende Mann. Das war die Ausgangssituation. Da sind wir mal gespannt, da werden wir auch ganz genau hingucken. Auch auf die Zeit, die wir jetzt gleich haben werden. Für Herbert Stolz und den Porsche 935 GT4. Das muss für Herbert Stolz. Dieses Mal über die 3,05 Kilometer gefahren, führt also nochmal eine persönliche Bestzeit zum Das ist seine Gesamtzeit. Im Ziel mit einer 32er Zeit natürlich auch die Sabine Röcke im VW Golf Turbo. Sieger der 7